Ich bin Mia. Luege mal, was ich heute im Garten gefunden habe. So magisches Glitzer schwebt in der Luft. Wie kommt denn das da an? Ich habe so ein Gefühl. Komm mal mit mir mit. Oh wow, wo kommst denn du jetzt her? Du glitzerisch und funkelisch. Wow, bist du hübsch. Wie heissest du? Hoi Mia, ich bin die Lulu. Ich bin ein magischer Schmetterling. Ich kann Wünsche erfüllen. Was wünschst du dir am meisten? Lulu, du kannst Wünsche erfüllen. Oh, das ist ja mega lässig. Lass mich mal überlegen. Was soll ich mir wünschen? Vielleicht ein neues Spielzeug. Zwar, ich habe ja schon so viel. Oh, ein Hund. Aber wir haben schon einen Hund. Lulu, ich weiß es. Ich wünsche mir, dass sich unser Haus in ein riesiges Glassehaus verwandelt. Kannst du das machen, Lulu? Glitzerschwung und Zauberhand, Glassehaus, Hand in Hand. Oh, danke vielmal, liebe Lulu. Ein Glassehaus, so wie ich mir das immer schon gewünscht habe. Aber wart noch kurz. Schmilzt die Glasse nicht an der Sonne? Ui nein, was ist auch da passiert? Mia, hat sich unser Haus in ein Glassehaus verwandelt? Ich glaube, ich hol mal einen Löffel für alle. Oh, es schmilzt ja immer weiter. Was machen wir denn jetzt? Upsi, jetzt ist ja unser Haus am Schmelzen. Jetzt haben wir da vorne wie ein Glassebad. Das ist aber lustig, wie im Schlaraffenland. Aber was machen wir denn jetzt? Die Mami hat recht. Das Haus schmilzt ja, wenn es aus Glasse ist. Aber dann tun wir es einfach aufessen. So fein. Liebe Mia, Wünsche sind lustig, aber am Schluss müssen alle zufrieden sein. Und ich glaube, wir müssen euer Haus wieder zurückzaubern. Also, mit Flügelschwung und Sternenpracht steht euer Haus wieder über Nacht. Und das ist unsere Geschichte vom magischen Schmetterling, der zaubern kann. Aber jetzt fliegt Lulu wieder heim. Tschüss, bis zum nächsten Mal. Das war es schon für heute, meine lieben Freunde. Wenn es dir gefallen hat, drück auf den grossen Daumen nach oben und klick aufs Glöckchen, so verpasst du keine weitere Folge mehr. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!